Da wollte ich Roland unbedingt noch haben. Guck mal, was meinst du? Kann man dann irgendwie also das kann man das aber egal. auch mal so kommen. Ja, nicht. 6 mal 4 bloß. Chamonix oder hast du? Okay, Marc? Patrick? Chris? Möchtest du gerade noch 100 passen? Gut war Dinge, ja. Ich komme jetzt hier auf die Parkour und dann gehen wir nach Hause.